Bist du ready? Ja. Hallo Reisefreunde! Wir haben gebucht. Und zwar schon die nächste Fähre, aber nicht die, die uns zurück aufs Festland bringt. Ihr könnt es euch schon vorstellen, ins Land Nummer 31. Wir haben nämlich noch gar nie gesagt in diesem Video, dass England ja eigentlich unser 30. Reiseland ist. Aber das ja, echt noch nicht das gesagt. haben wir noch nicht gesagt bis ja, jetzt. Schlecht. Ja. Kannst du so ein paar, ich weiß nicht, Konfetti oder ja, ich lasse so irgendwas eine Tröte so, oder so. ja. 30! 30 ist ja schon eine ganz schöne Anzahl. Und bevor wir jetzt heute mit euch losmarschieren, haben wir uns etwas überlegt. Und zwar eine echte Aufgabe für alle unsere langjährigen, kann man ja schon fast sagen, Zuschauer. Und zwar, wer findet heraus, welches die 17 restlichen Länder auf unserer Reise sind? Meinst du, das schafft jemand? Na, das könnte schwierig werden. Aber ich denke, ein paar haben doch aufmerksam genug zugeschaut. Sollen wir noch sagen, dass sie nach der offiziellen Wikipedia-Liste gehen? Ja. Genau. Und wir machen ja den Kontinent und nicht die EU. Aber genug geschwafelt, jetzt könnt ihr losraten in den Kommentaren. Für uns geht es jetzt hier einmal rund um das Wasserschloss. Das haben wir per Zufall jetzt auf der Strecke zum Fährhafen eigentlich gefunden. Heute fährt noch nicht die Fähre, aber dann ganz bald schon. Da ist fast ein Hund ins Bild gerannt. Ah, das habe ich gar nicht mitbekommen. Ja, nochmals von vorne. Die Fähre fährt nicht heute, sondern die fährt dann erst übermorgen Nacht für euch. Oder euch nehmen wir heute mit zu diesem Wasserschloss. Möchtest du den Namen vom Nationalpark nochmals kurz wiederholen? Pramshire Nationalpark. Yeah. Genau, wir sind immer noch in Wales. Und ja, das haben wir jetzt per Zufall hier entdeckt. Für uns geht es jetzt hier ums Wasserschloss und danach zur Küste. Das Logo des Nationalparks, das beinhaltet ein Pinguin und ja, dem geben wir mal... Dem müssen wir noch auf die Spur gehen. Dem gehen wir auf die Spur. Irgend auf den Grund gehen, sagt man, Ja. glaube ich. Gut, also da hinten ist das Schloss. Genug gelabert, los geht's. Okay, I'm 5.3 feet tall. So how tall I am? Schreibt's mal unten hin. Was machst du da? Das war wohl mehr ein Spaziergang als eine Wanderung hier um den See mit dem Schloss, aber echt schön. Jetzt nimmt uns natürlich noch Wunder, wie das Ganze von oben aussieht und darum... Gutes Timing. Ja, Timing ist alles. Immerhin der Akku ist drin. Möchtest du die Geschichte noch kurz selber erzählen oder soll ich? Ich glaube, das können Sie im Newsletter nachlesen. Okay, auf unserer Homepage findet ihr jetzt den Newsletter. Ich weiß nicht, welche Nummer es ist. Ich glaube Nummer 11. 11? Ja. Da drin steht alles über unseren ersten richtigen Drohnenunfall. Verursacht von Steffi. Ja, ich gebe es zu. Aber sie ist noch heile, sie läuft noch. Sie fliegt noch. Sie fliegt. Mir gefällt es einfach wirklich richtig gut hier in Wales und in England. Es ist ein richtiger Traum und vor allem auch das Wetter spielt einfach wieder alles mit heute, obwohl, wenn ich ganz ehrlich bin, das Wetter, das wurde erst so nachmittags um 3 dann wirklich besser, aber es ist einfach herrlich. Immer wieder fährt man an solchen Schlössern vorbei, an kleinen Ortschaften. Es ist einfach nur herrlich. Wir genießen die Zeit hier wirklich in vollen Zügen. Jetzt geht es aber weiter in Richtung Meer. Ihr kommt natürlich mit und dann suchen wir mal nach den Pinguinen.
Jetzt kann es losgehen. Auf der Suche nach dem Stellplatz, den wir auf Park 4 Night gefunden haben, sind wir hier am Strand gelandet. Wir blenden euch gleich mal die Karte ein. Ist ja ein bisschen verwirrend hier in England. Ich kann das verstehen, darum blenden wir jetzt gleich mal die Karte ein, wo wir sind. Und ja, ich kann nur einmal mehr sagen, es ist absolut herrlich, eine bombastische Stimmung. Das Wetter hält, es gibt wahrscheinlich einen wunderschönen Sonnenuntergang und für euch gibt es jetzt die ersten Bilder von unserem kleinen Spaziergang dem Strand entlang und danach lassen wir ganz sicher das Bienchen noch steigen, wenn wir einen Stellplatz gefunden haben. Einen wunderschönen guten Morgen, Reisefreunde. Ihr habt gestern ja noch die Sonne untergehen sehen an diesem herrlichen Strand, an diesem herrlichen Ort. Es war einfach super cool. Und wir haben gestern Abend dann wirklich auch noch einen super Parkplatz gefunden, wo wir nun geschlafen haben. Ganz alleine hier am Strand. Ich zeige euch jetzt mal, wo das ist. Wir gehen jetzt mal zusammen raus. Ich bin schon angezogen. Ich war schon mal draußen, zugegeben. So. Ihr seht es, das Wetter ist wieder ein Traum, wirklich. Also für England haben wir ja eigentlich nicht wirklich so ein Wetter erwartet. Aber schaut mal, hier steht Karl, hier ist das Meer. Ich muss schon die Sonnenbrille anziehen, es ist so hell. Also einen besseren Stellplatz hätte man diese Nacht wohl wirklich nicht finden können. Wir sind mit Meeresrauschen eingeschlafen, mit Meeresrauschen aufgestanden. Und es ist doch einfach herrlich, so ein Vanlife. Man fährt hin, sucht sich einen Parkplatz, parkt und schläft da. Es ist wirklich herrlich. Und jetzt gibt es für euch noch ein paar Bilder hier von der Morgenstimmung. Und danach gehen wir frühstücken und zwar an einem ganz, ganz speziellen Ort. Der ist sogar ausgezeichnet als bester Streetfood 2011 und 2014. Wir sind super gespannt, was es da später zum Frühstück gibt. Wenn alles geklappt hat, habt ihr gestern ja noch Drohnenaufnahmen gesehen von diesem Ort hier. War gar nicht einfach, die zu fliegen, weil eigentlich dürfte ich das ja gar nicht sagen. Es ist Militärgebiet hier und auf einmal hat die Drohne dann ein Magnetfeld angezeigt. Also ich denke, irgendwie hat es hier einen Abwehrmechanismus, der verhindert, dass eben solche Flugobjekte fliegen. Wir wussten das natürlich nicht, wir haben das erst später erfahren. Und ja, darum starten wir jetzt heute Morgen die Drohne lieber nicht mehr. Was sagst du zu unserem Schlafplatz von heute Nacht? War schön ruhig und die Aussicht und das leichte Meeresrauschen, das man selbst im Bett noch hört, genial. Und vor allem natürlich auch genial, dass jetzt hier unten der Frühstückstruck wieder hier ist, wie versprochen. Die heiße Schokolade habe ich schon bekommen und ja, die Breakfast Rolls, die folgen dann in ein paar Minuten auch noch. Leute, wir präsentieren unser Frühstück. Einmal Freshwater Breakfast Roll, das ist diese hier. Und Steffi hat einen Ultimate Egg Roll mit Seegras, das ist die Spezialität hier. Es geht einfach nicht geiler. Schaut euch das mal an. Und im Hintergrund das Meer. Ich würde sagen, guten Appetit.
So, eigentlich wollte ich ja eine Timelapse machen von diesem wunderbaren Ort und diesem Frühstück, hat aber irgendwie nicht ganz funktioniert. Deshalb müssen wir jetzt neue Rolls holen und das Ganze nochmal machen. Wahrscheinlich platzen wir. Ja, aber, weil fürs so viel Video. war. Ja. Aber fürs Video Fürs- machen wir das natürlich gleich. Ja, nee, Spaß beiseite. Wir haben gestern Abend den Akku nicht mehr aufgeladen von der Panasonic-Kamera und jetzt filmen wir wieder mit der kleinen Canon. Wie war's, das Frühstück? War lecker. Meins hatte Ei und Käse drin und irgend so eine komische Soße. Ja, bei Steffi hat natürlich das Seegras gefehlt, weil das hat es absolut ausgemacht. Es war so lecker, aber so viel. Wir haben echt noch einen stolzen Preis bezahlt für das Ganze. Das waren jetzt insgesamt 12 Pfund. Ja, genau. Das war also schon ziemlich heftig. Aber die sind ja auch preisgekrönt und haben den Besten und das Beste und sind halt hier am Strand und das haben wir uns gegönnt. Kann man ja so an einem Montagmorgen auch mal machen, oder? Also, Genau. ja. Muss man ja auch irgendwie mal zelebrieren. Ja, man muss ja irgendwie in die Woche starten, würde ich mal sagen. Und wie starten wir in den Tag heute? Gehen wir noch ein bisschen watscheln? Nee, gewatschelt sind wir gestern schon. Das haben wir auch gefilmt, darum müssen wir das nicht mehr machen. Und nee, wir gehen jetzt in die Stadt, orientieren uns mal, wo morgen dann... Ja, hat es gar keine wirklich große Stadt. Wo legt denn die Fähre ab? In Pembroke. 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 Ja, fahren wir mal dahin. Ich glaube, da hat es nicht viel. Aber wir gehen mal schauen. Vor allem Ja. müssen wir noch schauen, ob wir hier in England tanken müssen oder in Irland, wo das es dann günstiger ist. Und vielleicht auch einkaufen, die Preise ein bisschen vergleichen. Genau, das müssen wir noch machen. Weil wir sind jetzt wieder seit über 12 Stunden offline. Hier hinten hat man ja keinen Handyempfang. Ja, wir suchen jetzt ein bisschen Handyempfang, melden uns dann wieder. Wir haben ja schon eine Lanze gebrochen für die unglaubliche Freundlichkeit der Engländer. Das fällt uns ja immer wieder auf. Aber jetzt muss ich wirklich auch mal noch eine Lanze brechen für die Sauberkeit. Wir sind wirklich ja hier weg vom Schuss, weg von der Zivilisation. Wir haben es euch gesagt, es hat nicht mal mehr Handyempfang. Und wenn man jetzt hier hinten auf die Toilette geht, ihr glaubt es kaum, es gibt Papier, um die Hände abzutrocknen, es gibt Klopapier, es hat einfach alles und das ist eigentlich immer an allen Orten so. Egal wo man hinkommt in England, es ist immer sauber, es hat immer alles, was man braucht und es ist einfach unglaublich, wenn ich das Frankreich vergleiche, wo alles immer dreckig, zerstört und einfach nicht vollständig ist, ist schon ein Riesenunterschied und möchte ich wirklich auch nochmal eine Lanze brechen, weil, ach, ihr wisst es, ich sage es ja nur ungern, aber England hat schon was. So, wir sind ein paar Kilometer weiter gefahren, nicht weit. Internet Mau. haben wir keines gefunden, dafür den nächsten wunderschönen Strand. Und hier am Montagmorgen, was ist, vielleicht 11 Uhr, sitzen die Leute mit Picknickkorb am Strand mit ihren Stühlen, genießen den Tag. Die Kinder haben nur noch Badehosen an. Die Kinder haben nur noch Badehosen an, das können wir überhaupt nicht verstehen. Ja, wir schauen uns den ganzen Strand mit euch zusammen jetzt auch noch an und dann geht's weiter. Wir sind in diesem Pembroke angekommen, oder wie man das ausspricht. Hier ist ja auch der Fährhafen, wo wir heute Nacht dann ablegen nach Irland. Übrigens, cooler Fakt, wir fahren um 2:45 Uhr in der Nacht ab, also wirklich ganz, ganz früh. Darum treffen wir jetzt noch die letzten Vorbereitungen. Unter anderem habe ich Karl jetzt gerade noch gewaschen. Endlich mal das Salz vom Schnee noch in Gotha runtergewaschen. Das ging jetzt ein bisschen lange. Und eigentlich wollte ich noch Luft prüfen, aber hier muss man doch wirklich für Luft bezahlen, dass man die Luft nachfüllen kann. Das habe ich jetzt nicht gemacht. Und ja, Steffi ist noch kurz einkaufen gegangen, holt noch Wasser und ein bisschen was für die Überfahrt dann in der Nacht. Und dann geht es schon bald los. Was ich noch sagen wollte, dass der Diesel, der ist in Irland einiges günstiger. Das haben wir jetzt nachgeschaut, darum werden wir hier nicht mehr tanken, sondern erst, wenn wir dann drüben sind. Jetzt hoffe ich, Karl trocknet noch ein bisschen in der Sonne und ja, dann geht es weiter. Wir schauen wahrscheinlich das Städtchen dann noch kurz an. Da seid ihr natürlich auch mit dabei.
Bis später. Ihr kennt uns ja, liebe Reisefreunde, oder? Wir ändern am allerliebsten unsere Pläne. Und das haben wir natürlich auch heute wieder gemacht. Ich habe euch ja vorhin gesagt, dass wir noch das Städtchen anschauen, wo dann die Fähre fährt. Dann standen wir da so vor dem Einkaufszentrum und Steffi kam zurück und dann irgendwie ist uns spontan die Idee gekommen, warum sollen wir dann heute nicht einfach die Grillsaison einläuten? Es ist wunderbar Wetter, wir sind am Meer, alles passt. Tja, sind wir zurück in den Laden in Tesco gegangen, haben Fleisch gekauft. Jetzt sitzen wir am Strand und dank unserem Feuerdesign-Grill können wir natürlich überall super gut grillen. Und das machen wir jetzt auch heute hier am Strand. Und wir zeigen euch auch, was wir alles grillen und ihr könnt in dieser Zeit ein bisschen die Atmosphäre genießen. Wir haben den Grill ja schon mal vorgestellt. Wer das Video nicht gesehen hat, findet das jetzt hier oben. Aber ich zeige es euch jetzt noch mal kurz. Hier ist er schon, unser Schmuckstück. Und das alles geht eigentlich ganz einfach. Was man dafür braucht, den Grill, ein bisschen Brennsprit, ein bisschen Kohle, ein Feuerzeug. Und dann kann es eigentlich auch schon losgehen. So, das war unser erster Grillspaß 2018. Leider ist der Akku leer gegangen, der Kamera schon zum zweiten Mal heute. Es tut mir echt leid. Aber es war super lecker hier am Meer. Wir melden uns jetzt ab aus England. Wir suchen uns einen Stellplatz für die Nacht oder besser gesagt für die halbe Nacht, weil es geht ja dann schon bald auf die Fähre um 2:45. Das habe ich euch gesagt. Das nächste Video, das kommt dann sozusagen von der Fähre. Wenn euch dieses Video gefallen hat, lasst gerne einen Daumen nach oben da. Und vergesst nicht zu raten, welches noch die weiteren 17 Länder unserer Reise sind. Im nächsten Video verraten wir dann auch, wie es nach diesen 17 Ländern vielleicht weitergehen könnte. Bis dann. Tschüss.